Hallo und herzlich willkommen bei der Autotester.de, eurem Autotester des Vertrauens. Wir sind heute in Bari und ich sage es euch ganz ehrlich, ich habe eins meiner Lieblings-SUVs dabei, nämlich den Alfa Romeo Stelvio. Hier steht das Modelljahr 2020, was ganz interessant ist. Äußerlich unterscheidet sich das kaum vom Vorgänger, gebe ich zu, aber im Innenraum, bei den Assistenten und beim Infotainment, ja, da hat sich einiges getan. Hier steht er mit dem 280 PS starken 2 Liter Benzinmotor in der Ausstattungsvariante Veloce. Was werden wir heute also zusammen machen? Wir werden uns dieses Auto außen anschauen, wir werden reinsitzen, wir werden fahren. Ist ein Alpha, ich als Alfisti muss dieses Auto fahren. Wir werden probieren, es in seinem Wettbewerbsumfeld einzuordnen, historisch ein Fazit machen, eben alles machen, was euch ja und mich natürlich ehrlich gesagt auch zu diesem Auto interessiert. Wenn ihr Bock drauf habt, bleibt gerne dran, dann geht es jetzt auch los mit mir. Ich bin der Jan. Ihr findet uns von der Autotester natürlich auf www.derautotester.de, auf Instagram, Facebook, YouTube. Da findet ihr auch einen sehr interessanten AR-Facefilter von uns. Abonniert am besten alles, schaut vorbei. Dann geht es jetzt auch wirklich los mit mir, wie gesagt, dem Jan und dem Alfa Stelvio Modelljahr 2020. Viel Spaß bei unserem Review. Kommen wir zur Historie und der Einordnung von unserem Stelvio. Der kam im Dezember 2016 auf den Markt und ja, die Alfa-Fans haben alle gesagt, endlich ein SUV von Alfa. Die waren schon sehr froh über die neue Giulia. Beide Modelle teilen sich ja hier eine Plattform. War aber gewagt von den Italienern, denn man wusste durchaus, dieses Segment boomt, der kompakten SUVs. Aber es gibt natürlich nicht nur viele Kunden, die Autos in der Größe wollen, sondern auch wahnsinnig viel Wettbewerb. Ich glaube, in Deutschland ist der Branchenprimus der Mercedes GLC aktuell. Aber die Italiener haben gesagt, ja, wir wollen uns mit dem BMW X3 und dem Porsche Macan messen. So war dieses Auto dann auch eingepreist und so war es tatsächlich auch fahrdynamisch positioniert. Was hat Alfa Romeo also gemacht? Wir hatten SUV auf dem Markt, was wirklich fahrdynamisch toll war, was einen richtig schönen Look hatte, was preislich natürlich auch stolz positioniert war. Die Plattform hier, ja, die haben wir natürlich auch bei Maserati ein bisschen im Gebrauch, aber was will ich sagen, hart umkämpftes Wettbewerbsumfeld. Trotzdem sind die Verkaufszahlen ganz gut. Es gibt auch noch eine 510 PS starke Quadrifoglio-Version. Hier haben wir jetzt allerdings das Modelljahr 2020. Die Italiener haben ein bisschen Bedarf gesehen, was zu überarbeiten. Das war, wie gesagt, gar nicht so viel. Jetzt hier äußerlich bleibt das Auto relativ ähnlich. Wir haben ein paar andere Ausstattungslinien. Aber im Innenraum hat sich um Infotainment hier drin, um die Assistenten, um den Gangwahlhebel ja ein bisschen was getan. Was genau, das will ich euch jetzt erstmal außen vorstellen. Sprechen wir über die Optik von unserem Stelvio. Und ich sage euch eins, ich bin ja so eine Art Schiedsrichter auf dem Automobilmarkt, aber ich habe ja auch einen Geschmack und bin dafür da, Optik von so einem Auto einfach zu beurteilen. Und ich muss euch sagen, seit dieses Auto auf dem Markt ist, finde ich, und da lege ich mich fest, ist definitiv eins der schönsten kompakten SUVs auf dem Markt. Schaut euch ja diese Front hier vorne an, um das Alfa-Logo, um den V-förmigen Grill. Ganz interessant, Trofeo White ist die Farbe, die hier drauf ist. Es gibt 3 neue Außenfarben, alle auf Italienisch, kann ich mir nicht merken. Schön ist hier, Veloce ist die Ausstattungsvariante und es ist vorläufig die höchste hier. Und die erkennt man zum Beispiel hier mit inbegriffen, ist dieser schwarze, V-förmig glänzende Grill. Hier unten die Lufteinlässe sind schwarz glänzend und wir haben hier unten schön so eine sportliche Lippe. Schön ist auch hier vorne diese Leuchte, die ist richtig schön. Bieg sehen und zwar hier aber LED-Tagfahrsignatur, richtig böse von vorne. Ehrlicherweise, so viel hat sich im Modelljahr 2020 nicht geändert. Muss es sich auch gar nicht, denn dieses Auto ist einfach unbestritten schön. Lasst mir gerne eure Meinung dazu da, wie ihr das findet. Verglichen mit einem X3, verglichen mit einem Macan, kann der doch wirklich mithalten. Ich bin nicht dafür da, Werbung für Alfa zu machen, aber ich kann ja auch mal sagen, was ich cool finde. Veloce steht hier drauf in schwarz, das ist wichtig. Hier drauf haben wir 20 Zöller und ich habe mit den Alfa-Leuten gesprochen, die haben gesagt,
Wir sind stolz auf die Räder. Wir haben hier auch schwarze Bremssättel mit Alpha drauf. Von 17 bis 20 Zoll geht's Spektrum insgesamt. Ja, und dann haben wir hier schwarze Umrandung für die Fenster. Und die Veloce-Version hier hat mit inbegriffen zum Beispiel hier um die Rathäuser alles lackiert. Den Schweller hier unten lackiert. Das ist schon sehr schön. Ich finde hier hinten noch abgedunkelte Scheiben würden ganz gut dazu passen. Die Flosse da oben, die gefällt mir auch nicht so richtig, aber was wäre ich für ein Mensch, wenn ich die Optik von einem Alpha wirklich kritisieren wollen würde? Ehrlicherweise, Leute, das traue ich mich einfach nicht. Ja, Felgen da hinten, mein Gott, ich finde halt zu so einem Auto auch wieder hier schön Alpha drauf, schwarz ist in der Veloce-Version drin. Meine Fresse, ist das ein Look, oder? Hier hinten schön LED-Leuchten, zweigeteilt, die ragen in die Kofferraumklappe rein. Und hier wieder Stelvio steht drauf in schwarz, das ist wichtig, Q4 Allradantrieb. Dieses Auto gibt es nur noch mit der 8-Gang-Automatik und mit dem All-Wheel-Drive. Schöner kleiner Dachkantenspoiler hier hinten, schöne fast Coupé-artige Dachlinie. Mein Gott, ich gerate so viel in Schwärmen. Ich werde auch noch ein paar negative Sachen finden, ganz bestimmt. Schön hier unten auch, wir haben hier diesen Unterfahrschutz in schwarz und wir haben hier diese ganz großen Blenden um die Endrohre, auch in diesem glänzenden Schwarz. Und wisst ihr jetzt mal was? Normalerweise kritisiere ich ja immer viel, aber ich sage euch was zur Optik. Die Italiener, die können ganz bestimmt ganz vieles nicht, aber was sie können, allora, sind Spaghetti und ist Optik von diesem Auto. Was natürlich noch dazu gehört, ist der Kofferraum, der ist natürlich gleich groß. Wir können von hinten die Rücksitze hier schön umklappen, da liegt noch unser Zeug drauf. Wir haben heute ein bisschen Zeitdruck, wir haben hier oben eine schöne Abdeckung. Kofferraumgröße findet ihr dann bei uns ja, in der Beschreibung drin. Das ist schön, auch eine elektrische Heckklappe hier oben. Ja, und das ist es dann zur Optik. Was wir jetzt natürlich mal machen wollen, ist auf die Rückbank gehen, reingehen, ein Stück fahren, was dazugehört. Aber natürlich kauft man SUVs zum einen wegen mehr Platz im Kofferraum, aber zum anderen auch wegen einer höheren Sitzposition, bequem Einstieg und weil man suggeriert bekommt von den Herstellern, dass man mehr Platz auf der Rückbank hat. Ob das jetzt im Stelvio so ist, das schauen wir uns mal schnell an. Auch wenn sich zugegebenermaßen im Modelljahr 2020 wenig geändert hat an den Platzverhältnissen hier hinten, ist es trotz der leicht abfallenden Dachlinie gut. Schaut es euch an. Ich bekomme hier fast eine Faust zwischen meinem Kopf und meinem 1,88 Meter großen Körper. Und hier hinten ist halt schön gebürstetes Alu hier mit einer Struktur drin, Leder bezogen, 2 USB-Stecker hier drin. Ich habe sogar eine Sitzheizung hier hinten drin, kann die Rückbank umklappen, habe hier einen Cupholder mit 2 Fächern, alles schön lederbezogen. Die Sitze, ja, die sehen richtig wertig aus, schöne Lüftungsdüsen hier hinten, alles schwarz gehalten, schön designt, typisch italienisch, da fühle ich mich wohl. Aber was wir jetzt natürlich mal machen wollen, ist uns die Hauptneuerung vorne anschauen, Freunde. Ja, kommen wir zum Innenraum und ich habe es euch angekündigt, hier drin hat sich am meisten getan, war auch so ein bisschen nötig, denn hier drin gab es 2, 3 Schwachstellen. Und ich fange jetzt einfach mal an. Wir haben ein neues Lenkrad hier, was toll in der Hand liegt. Wir haben ein neues 9,7 Zoll TFT-Display hier vorne im Cockpit. Wir haben ein neues 8,8 Zoll großes Infotainment, das geht jetzt immer bei 8,8 Zoll los mit Touch, aber gleichzeitig kann man das hier auch über diesen Drehdrücksteller bedienen. Und sehr, sehr wichtig für mich, wir haben einen neuen Gangwahlhebel, weil der alte war so ein bisschen plastikmäßig, hatte auch ein bisschen hartes, beziehungsweise fast scharfkantiges Plastik, da bin ich ehrlich, und der ist jetzt mit Leder bezogen und viel schöner. Die Mittelkonsole insgesamt ist ein bisschen schmaler, so wirkt sie auf jeden Fall. Und wir haben hier die Möglichkeit, das Handy induktiv zu laden. Ich habe jetzt leider keins hier, man steckt es da rein. Ich glaube, iPhone 8 oder 10. Jedenfalls, wenn es eine Glasrückseite hat, kann man es induktiv laden. Wir haben auch bessere Konnektivität mit Apple CarPlay hier drin, Android Auto. Wir haben mehr Assistenten hier drin, alle Assistenten, die nötig sind für autonomes Fahren Level 2. Ein Spurhalteassistent, eine Abstandsregel, Tempomat ist hier drin, eine
Bildererkennung, ein toter Winkelwarner, City-Notbremsassistent und was es alles gibt. Ja, ich muss mich ein bisschen beeilen, es fängt jetzt an zu regnen und wird dann auch dunkel und jetzt fangen wir einfach mal an. Schön hier, wenn man das Lenkrad betrachtet, ist übrigens auch hier sind diese großen Schaltpedal der 8-Gang-Automatik hier, die drehen sich nicht mit, die trifft man immer, ich mag die ganz gerne, sind auch aus Alu, schönes Material. Und hier an diesem Element steuert man dann ja, das Cockpit. Wir machen hier das Auto an. Ich mache es jetzt einfach mal an. Ich weiß, es ist schlecht für die Umwelt, aber es geht nicht anders. Und wenn man jetzt hier steuert, dann sieht man schon, wir haben hier den Verbrauch. Bin schnell gefahren mit so einer Grafik. Wir haben hier den Abstandstempo bzw. den Spurhalteassistent. Wenn man den anmacht, wird der grün, der wird dann nach 5 Sekunden gelb, warnt einen dann, piepst dann, geht dann aus, dieser Assistent. Wir haben hier die Geschwindigkeit, die gefahren ist, den ganz normalen Bordcomputer. Da ist er, sieht man dann schön. Alles auf einen Blick, ist eben jetzt frei konfigurierbar. Auf der linken Seite ist immer noch die Drehzahl und auf der rechten Seite ist der Tacho und die Tankanzeige. Das ist noch analog. Ja, und dann haben wir hier auf dem Lenkrad eben ja die Möglichkeit, den Abstand zum Vordermann zu verändern. Wir können hier den Spurhalteassistent ändern und dann eben den Abstand zum Vordermann. Wir können Limiter reinmachen für die Geschwindigkeit und haben hier eine Bergabfahrhilfe. Bedeutet, gehe ich dann einfach vom Gas, ja, dann rollt dieses Auto runter und ich muss nicht bremsen. Hier ist alles fürs Telefon und das ist dann ganz nett. Wir haben hier vorne auch schön Ablageflächen, 2 Cupholder, wo jetzt hier ja, diese Flaschen drin sind, haben hier einen USB-Stecker, haben eine veränderte Armauflage in der Mittelkonsole mit einem USB-C-Stecker, einem USB-Stecker, einem AUX-Stecker und eben der Möglichkeit, das Handy hier drin induktiv zu laden, was Zeit wurde. Und schauen wir uns das jetzt hier an, dann ist die Bremse zum Beispiel nach oben gewandert. Wir haben hier eine kleine Italien-Flagge drin, den DNA-Schalter haben wir immer noch hier, den spiele ich mal kurz durch. D für dynamisch, N für normal und A steht irgendwie für ökologisch, sieht man dann schön da vorne in der Grafik. Wir haben hier auch noch einen Drehregler für lauter, leiser, was wichtig ist. Und hier haben wir weiter die Möglichkeit, über diesen Drehdrücksteller dieses System hier vorne zu ändern. Ich habe es gesagt, das ist jetzt immer da vorne drin, 8,8 Zoll groß. Ja, und das können wir zum einen über dieses Element hier steuern, über Sprachsteuerung, aber auch über Touch, was cool ist. Und da haben wir jetzt die Möglichkeit zum ersten Mal, wenn wir jetzt in dieses System hier reingehen, dass wir Kacheln belegen können. Das bedeutet, drücke ich hier lang drauf, kann ich die verändern und kann mir, ähnlich wie Audi das übrigens auch macht, habe ich die Möglichkeit, ja, die Kacheln in mein Sichtfeld zu stellen und kann hier viel verändern. Gehe ich über Menü, kann ich hier durch horizontales Wischen auch durchblättern, was sehr, sehr schön ist. Und wisst ihr was? Ich bin ja junger Mensch, einigermaßen zumindest noch, also probieren wir das einfach mal. Da haben wir hier zum einen das Navi, zurück, haben das Radio hier, Medien können wir uns anzeigen lassen. Übrigens einfach Stecker rein, Apple CarPlay, Android Auto haben wir die Nutzeroberfläche da oben, da haben wir das dann. Telefon ist jetzt keins verbunden. Dann haben wir hier so eine extra Anzeige für die Klimaanlage, sehr, sehr schön, für die Sitze dann auch, für die Sitzheizung. Sehr, sehr gut hier vorne. Das ist schon richtig modern, sieht man noch, wo die Strömung hingeht. Ja, und es ist ja ein Alpha, also haben wir hier auch Performance Pages, was ich euch zeigen kann. Performance Content sieht man dann, kann man alles aus- und anmachen. Ja, und das ist dann ganz interessant, weil ich habe hier direkt in der Übersicht dann die Möglichkeit, mir alles anzeigen zu lassen zu meinem Fahren, wo es Allradantrieb gerade zum Beispiel. Efficient Drive habe ich. Ich habe hier eine Verbrauchsanzeige übrigens auch drin und einen ganz normalen Bordcomputer Boost, Torque, Öl. Ja, dann habe ich normal Autoinformationen hier drin. Seht ihr dann hier schön zum Öl zum Beispiel. Das ist schon sehr cool. Ihr seht, man kann hier auch mit den Connected Service Sachen viel machen. Wir haben Wi-Fi-Hotspot hier drin für, glaube ich, bis zu 8 Geräte. Das Auto ist also online, Assistant Call, SOS Call zum Beispiel auch hier drin. Über eine App kann ich
mir dann auch anzeigen lassen, wo ist dieses Auto eigentlich. Driver Assistance habe ich dann eine Müdigkeitserkennung übrigens auch hier drin, ist dann auch ein neues Assistenzsystem. Sehe ich dann hier schön, wie alles eingestellt ist und kann wir hier über die Settings alles einstellen, was ganz cool ist. Ich mag dieses System, aber ich habe es jetzt alles über Touch gesteuert, bin auch so eine iPhone-verseuchte Generation. Was beim Fahren eigentlich viel besser ist es über diesen Schalter hier zu steuern, weil das lenkt eben nicht so sehr vom Fahren ab und ist tatsächlich ja, sehr, sehr intuitiv bedienbar. Und jetzt fasse ich mal zusammen, der Innenraum ist natürlich sehr dunkel gehalten, ist ein Alpha, schick, tolle Nähte, tolle Materialien hier mit dem Leder, mit diesem dreidimensionalen Alu hier. Kommt mit sehr wenigen Knöpfen auf, ist klar strukturiert, klar angeordnet hier drin. Wir haben schön hier unten ein paar wenige Knöpfe für die Klimasteuerung noch. Es hat sich alles zum Besseren verändert. Der Schlüssel ist auch schön, findet da vorne Platz und der Gangwahlhebel ist schöner. Eben, also mehr Konnektivität, mehr Infotainment, mehr Assistenten, sinnvollere Anordnungen, ja, und schöne Materialien hier drin. Was will man eigentlich mehr? Mir fällt nichts ein. Was ich allerdings mal machen will, ist mit euch rausgehen, über die Motoren sprechen, dann ist ein Alpha, ja, Bella Machinas und so. Ihr wisst, was ich meine. Was wäre ich für ein Banause, wenn ich als Alfisti euch nicht von den Antrieben in unserem Stelvio berichten würde? Ja, und da machen die Italiener es uns sehr einfach, denn es gibt 2 Diesel, 2 Benziner. Wo man bei den Italienern nicht unbedingt immer für Einfachkeit steht, ist es bei den Antrieben leicht, denn die Benziner sind 2 2-Liter-Motoren, 4 Zylinder mit 200 und 280 PS. Ja, und der Diesel, das sind 2 Ausbaustufen von einem 2,2 Liter Motor mit 190 und 210 PS. Alle Antriebe sind verbunden mit der genauso 8-Gang-Automatik und alle Antriebe im Stelvio haben im Vergleich zur Giulia hier jetzt alle Allradantrieb, weil in Deutschland wohl 95% der Kunden sowieso den Allrad gewählt haben. Ich mache euch den jetzt hier einfach mal auf. Wir haben den 280 PS Motor in Verbindung mit der Ausstattungslinie Veloce und während das Licht jetzt ausgegangen ist, geht das Licht von diesem Motor nicht so schnell aus, denn der hat die Abgasnorm Euro 6D Temp. 400 Newtonmeter maximales Drehmoment, eben 280 PS, beschleunigt in 5,7 Sekunden auf Tempo 100, obwohl dieses Auto eine sehr große, schwere Karosserie hat, wird 230 km/h schnell und das, obwohl der Normverbrauch von dem Auto mit nur 7 Litern angegeben ist. Ich habe 8,2 gebraucht, aber das ist wirklich okay. Ich will aber gar nicht zu viel jetzt vorwegnehmen, was wir machen. Wir sind ja hier in Bari in Italien. Ich werde die Klappe hier jetzt zumachen, einsteigen, ja, und wir werden ein bisschen wie so ein richtiger Italiener hier durch Bari rasen und ich zeige euch, was dieses Auto auf der Straße drauf hat. Ja, kommen wir zu meiner Lieblingssequenz in den Reviews, nämlich genau den Fahren. Und wie könnte es schöner sein als hier mit so einem Stelvio, als mit dem 280 PS Benziner. Der hat 400 Newtonmeter maximales Drehmoment, Allradantrieb, beschleunigt in 5,7 Sekunden auf Tempo 100, wird 230 km/h schnell und hat ja einen Durchschnittsverbrauch von 7 Liter. Aber ich kann euch in der Theorie ja viel erzählen. Hier ist der Schlüssel, das hat sich bewährt, dass ich den euch immer zeige. Ist ja auch ganz interessant. Wie sieht so ein Schlüssel aus? Genau, so. Und der findet hier auch schön Platz. Was wir jetzt machen, ist dieses Auto an. Bremse drücken, hier ist ein Startknopf am Lenkrad, sehr schön. Dann haben wir hier den neuen, wesentlich wertigeren Gangwahlhebel und jetzt fahren wir mal los. Und was wäre ich denn für ein Alfisti, wenn ich nicht einfach mal völlig tump das Gaspedal zum Bodenblech durchdrücken würde? Ja, und da merkt man dann schon, okay, viel Drehmoment, viel Kraft, viel Beschleunigungswert hier drin, aber Alfa will sich hier drin mit BMW und mit Porsche auch ein bisschen messen können. Also geht es auch um die Kurvengeschwindigkeit und wie dieses Auto nicht nur geradeaus funktioniert, dass es 230 km/h schnell wird. Ja, das glauben wir, das ist so. Wir waren auf der Autobahn, da haben wir auch von den neuen Assistenten profitiert. Abstandsregeltempomat, Spurhalteassistent hier drin, einfach hier anmachen.
Da vorne drückt man das dann hier, den Abstandsregeltempomaten rein, und wenn wir Linienführung rechts und links haben, wird es da vorne grün. Hände weg vom Lenkrad und es funktioniert. Aber es ist hier natürlich ein Alpha und ihr wollt von mir wissen, bei diesem Auto, was es jetzt ja nur noch mit 8-Gang-Automatik und mit Allradantrieb gibt, ja, wie liegt der hier in der Kurve? Und ich muss euch sagen, als ich das erste Modell 2016, Ende 2016 war es, glaube ich, gefahren habe, habe ich schon gedacht, eieiei, fahrdynamisch kann der mit dem Macan schon mithalten. Ja, ich war mit dem Auto dann auf dem Hockenheimring, hat wahnsinnig viel Spaß gemacht, war eines der Autos, wo ich zum ersten Mal so richtig überrascht war, was SUVs fahrdynamisch vor allem in der Kurve hinbekommen. Aber jetzt vielleicht mal Stück für Stück. Wir sitzen hier drin in einem SUV natürlich sehr hoch, haben eine gute Übersicht über die Straße. Ich sage es jedes Mal, ich habe eine ganz ordentliche Rundumsicht. Hier drin ist jetzt eine adaptive Dämpfung. Das heißt, ich drücke hier diesen Knopf da vorne und kann dann die Dämpfung weich machen, und das funktioniert. Drücke ich auf weich, dann habe ich einen sehr guten Federkomfort. Und dann habe ich natürlich hier den D-Schalter, drücke ich hier vorne, für Dynamic steht das hier. Habe einen N-Schalter und einen A-Schalter hier drin für was ökologischeres bzw. ökonomischeres. Aber wir haben hier ja ein Alpha, also gebe ich hier mal Gas. Ja, und das ist cool. Was schön ist, das Auto scheint zu passen, die Sitze umklammern mich gut, und wenn ich jetzt mal ruhig bin, habe ich hier diesen riesen Pedal im neu gestalteten Lenkrad. Die liegen toll in der Hand. Ich treffe die natürlich immer hier drin, weil die eben so riesig sind. Die drehen sich nicht mit, aber das macht schon sehr viel Spaß hier drin. Und jetzt mal ruhig den Sound genießen. Ja, und für einen 280 PS Motor klingt der schon erschreckend gut, ein Alpha eben, und damit haben die Italiener sehr viel richtig gemacht. Zum Normverbrauch, ja, da haben die hier 7 Liter angegeben. Ich habe 8,2 gebraucht hier drin, was auch völlig okay ist für ein Auto in der Gewichtsklasse und in der Größe. Das Infotainment liegt wirklich gut im Sichtfeld. Ja, und wenn man dann halt eben über Assistenten spricht, haben wir hier einen Totenwinkelwarner drin, wir haben eine Schildererkennung hier drin, wir haben City-Notbremsassistenten hier drin, eben Abstandsregeltempomat, ein Lane Assist, eine Rückfahrkamera, alles was, autonomes Fahren Level 2 inzwischen ausmacht. Jetzt kann man sagen, krass, aber realistisch ist, die anderen haben das auch, aber Alpha hat es jetzt eben auch, und ich denke, das ist die Neuigkeit an allem hier. Was Alpha ausmacht, ist die Dynamik. Wenn ich hier drin schnell in eine Kurve fahre, dann klebt der auf der Straße, was schon toll ist. Lenkrad liegt richtig gut in der Hand. Das ist hier ein fahrdynamisches Auto. Deshalb will Alpha eben auch mit BMW, mit dem X3 oder eben dem Porsche Macan mithalten können, und das können sie, was Sound angeht, was Beschleunigung angeht, was Querdynamik angeht. Ich bin wie immer gespannt auf die QV-Version hier drin. Und dann ist so ein bisschen die Frage, welcher Motor ist der richtige für mich? Für Vielfahrer, ihr solltet zu einem Diesel greifen. Wenn ihr mehr Spaß auf der Autobahn haben wollt, greift ihr zu dem stärkeren. Für Leute, die einfach nur ein Stelvio wollen, die nehmen vielleicht den kleineren Benziner. Und Leute, die Spaß haben wollen, nehmen den. Und Leute, die unfassbar viel Spaß haben wollen, die greifen zum Kleeblatt Alpha. Ja, das war's so ein bisschen hier mit meiner kleinen Fahrt. Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht. Stellt mir Fragen zum Fahren sehr gerne, aber was ich jetzt machen werde, ist zurückfahren zu unserer Location und euch ein Fazit zaubern. Ja, kommen wir zu meinem Fazit hier aus Bari mit dem Stelvio Modelljahr 2020. Ich habe es euch schon offenbart, ich bin Fan von Alfa Romeo. Ich mag natürlich auch den Stelvio deshalb. Hier steht jetzt Modelljahr 2020 und mein Job ist euch zu sagen, was bringt das Modelljahr 2020? Von außen gar nicht so viel, muss es auch nicht, denn schön ist dieses Auto. Das war nie sein Problem. Der Innenraum, der ist jetzt besser, durchdachter, bessere Ablageflächen, durchdachteres, wesentlich moderneres Infotainment, bessere Konnektivität. Wir haben andere Ausstattungslinien hier drin, die seht ihr in der Beschreibung da unten, kann ich mir nicht merken. Ja, eben bessere Assistenten da drin, und das ist dann
fürs neue Modelljahr schon eine ganze Menge und damit kann dieses Auto, da lege ich mich fest, mithalten mit dem Hauptwettbewerber Mercedes GLC, BMW X3 oder Porsche Macan. Besonders viel preiswerter ist dieses Auto auch nicht, denn ehrlicherweise, der geht bei etwas über 40.000 € los, während wir jetzt hier für die Veloce Ausstattungsvariante und den großen 280 PS Benziner nochmal ordentlicher in die Geldbörse greifen müssen. Wollen wir es noch sportlicher wie die Version hier, dann müssen wir auf die QV, also Quadrifoglio-Version mit dem Kleeblatt warten, die im März 2020 auf den Markt kommen wird. Da freue ich mich persönlich schon wieder drauf, aber wie gesagt, das ist ja auch nicht von schlechten Eltern. Das war's aus Bari von meinem Review hier mit dem Stelvio. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Stellt mir gerne Fragen zum Auto, gerne im Detail. Ihr findet uns auf Instagram, Facebook, YouTube. Abonniert am besten alles, würde mich freuen. Ja, und dann sehen wir uns bald, Freunde.